Ich hab ja gehört, ihr Lieben, dass auch Katzen gerne Weihnachten feiern. Zu diesem Zwecke dieses Lied. Leise tröpfelt das Wachs, gut verpackt ist der Lachs. Rundherum etwas Papier, freut euch, den hol ich mir. Um das Päckchen die Schnur, ein kleiner Zeitverlust nur. Die Krallen besorgen den Rest, freut euch, das wird ein Fest. Leise tröpfelt das Wachs und verschmaust ist der Lachs. Der Mensch steckt inzwischen den Tisch, glaubt immer noch, heut gibt es Fisch. Die Moral dieser Geschichte, trau den Katzentieren nicht. Hast du zu Weihnachten Lachs, dann teile es mit Kater und Katz. Ich wünsche euch wunderschöne Weihnachten, ihr Lieben. Euch und euren Katzen und den Hunden natürlich auch und den Kanarienvögel innen und außen. Ganz liebe Grüße von mir aus Wien. 1 1 1